Dagmar Zimmermann ist 62 Jahre alt. Vor einem halben Jahr bekam sie die Diagnose Alzheimer-Demenz. Glück im Unglück? Die Erkrankung wurde bei ihr in einem frühen Stadium erkannt. Viele kommen erst viel später zum Neurologen. Der erste Gang zum Arzt ist eigentlich, wenn der Patient sagt, oh, ich vergesse den Namen von meinem Nachbarn oder ich habe meinen Autoschlüssel verlegt. Viel wichtiger sind komplexere Handlungen, die der Patient nicht mehr kann. Schwierigkeiten beim Probleme lösen, einkaufen. Plötzlich werden Zettel gebraucht oder das Kuchenrezept, was man immer gemacht hat, kriegt man nicht mehr zusammen. Erste Probleme bekommen die Zimmermanns kurz nach Beginn ihres Ruhestandes. Da haben wir oft diskutiert und gestritten, dass wir Dinge abgesprochen haben und am nächsten Tag hatten wir beide eine ganz unterschiedliche Erinnerung. Besserwisser und so weiter, das war eigentlich das Thema. Okay. Für mich. Und das hat es dann schwierig gemacht und das war diese Zeit, wo wir viel diskutiert und gestritten haben, weil es ist ja für mich ein Unterschied, ob man anderer Meinung ist oder ob der andere eine andere Wirklichkeit hat. Und diesen Punkt haben wir jetzt überschritten. Also wir wissen jetzt einfach, dass wir darüber nicht diskutieren müssen. Wir müssen einfach gucken, wie wir die Situation so lösen, wie sie uns jetzt dargestellt wird. Eine große Herausforderung für beide Zimmermanns. Autofahren kann Dagmar Zimmermann nicht mehr. Fahrradtouren mit Freunden sind noch möglich. Das Einkaufen und Kochen erledigt das Ehepaar gemeinsam. Die Steuererklärung war früher ihre Sache. Das bekommt sie aber heute nicht mehr hin. Jetzt ist es auf jeden Fall so peu à peu, ja. Was ist so? Was meinen Sie? Ja, dass ich wirklich jetzt nicht mehr hundertprozentig meinen Kopf bearbeiten kann oder dass er mir das Richtige sagt. Das ist nicht mehr so, das ist klar. Aber das hat sich so langsam, damals war das noch nicht. Also meine Meinung nach. Ganz typisches Symptom sind eben Zeitgitter oder örtliche, räumliche Desorientiertheit. Die Zeiten verschwimmen, die Patienten liegen daneben. Dagmar Zimmermanns Zustand wird jetzt regelmäßig überprüft. Hier macht sie den sogenannten Uhrentest. Die Uhr hat ja Zeiger. Mit dem Zeiger sagt sie uns, wie spät es ist. Malen Sie mir mal die zwei Zeiger ein. Die Uhr würde uns 16 Uhr sagen. 4 Uhr? 16 Uhr. Uhr wäre 4 Uhr. Genau. Und? 14 Uhr oder was? Nein, 16 Uhr. 16 Uhr. Das heißt, die Uhr hat ja zwei Zeiger. Wo würden Sie den zweiten setzen? Nee, ich bin wieder auf dem Schlauch. Nee. Wie war nochmal die Nachricht? Die Uhr hat zwei Zeiger, ja. Und die Uhr sagt uns, wir hätten 16 Uhr oder 4 Uhr, kann man auch sagen. Und Sie schmalen die Zeiger. Das ist nicht 16, das ist ja 6. Dagmar Zimmermann nimmt ein Medikament, das schon viele Jahre auf dem Markt ist. Lange gab es keine erfolgreiche Neuentwicklung. Jetzt wurden in den USA 2 neue Medikamente zugelassen, die wohl auch nach Europa kommen werden. Können sie Alzheimer heilen? Dies ist nicht die Pille gegen Alzheimer, die ist nicht zu erwarten, weil wir die Erkrankung in der Entstehung noch nicht komplett verstanden haben. Also die nicht medikamentösen Dinge und die Früherkennung bleiben das Wichtige. Aber es ist ein weiterer Baustein, eine Möglichkeit, die Erkrankung oder die Entstehung der Verklumpung von Nervenzellen in einem Frühstadium aufzuhalten, in der Hoffnung, dass die Erkrankung dann nicht so schnell voranschreitet, sodass ich von einer Laufzeitverlängerung für das Gehirn und Gedächtnis ausgehe, die auf Deutsch 20–30% Zeitverlängerung für funktionierendes Gedächtnis. Ja, und Dr. Sebastian von Stuckrad-Barre, den wir gerade im Film gesehen haben, ist jetzt bei uns. Schönen guten Abend.
Ja, guten Schön, Abend. dass Sie Zeit haben. Sie sind Neurologe, kommen aus Ingelheim. Vielleicht können Sie uns noch mal, wir haben es gerade im Film ja schon gehört, dieses Medikament doch noch mal ein bisschen näher bringen. Also in Amerika ist es jetzt zugelassen. Es ist aber eine Hilfe, aber noch nicht der Durchbruch in Sachen Alzheimer, oder? Naja, zunächst kann man schon mal sagen, Durchbruch, Fortschritt in jedem Fall, weil Sie einfach wissen müssen, wir haben seit 25 Jahren keine Handvoll von Medikamenten und alles seither ist gescheitert. Das heißt, seit ich Neurologie mache, haben wir keine neuen Medikamente gesehen. Und dieses neue Medikament, was jetzt in den USA angelaufen ist, kann im Prinzip nicht nur symptomatisch behandeln, sondern eventuell auch krankheitsmodifizierend eingreifen. Das heißt, dass wir am Entstehungsmechanismus diese pathologischen Eiweißablagerungen im Gehirn vielleicht aufhalten können. Das ist zumindest ein Hoffnungsschimmer, so könnten wir sagen. Das heißt, für welche Patienten wäre das dann eine Lösung? In jedem Fall für die in jedem Fall für die Frühsymptome, also wir nennen dieses Stadium leichte kognitive Einschränkung oder auch die Frühform der Alzheimer-Erkrankung. Das heißt, so wie wir es im Film gesehen haben, möglichst bei ersten Symptomen, dass wir da ganz rasch dabei sind. Wann wird es denn überhaupt bei uns in Deutschland kommen? Steht es schon fest? Also es ist etwa damit zu rechnen, in den USA ist Anfang diesen Jahres gestartet und wir rechnen im nächsten Jahr eigentlich damit, im Frühjahr so plus minus. Welche Nebenwirkungen wird es aber da geben? Ja, wo Licht ist, ist auch Schatten. Also die Erkrankung können wir sonst nicht behandeln. Aber es gab in den Studien auch Nebenwirkungen von Gehirnschwellung bis hin zu Einblutungen, sodass wir auch gucken müssen, welche Patienten haben welche anderen Medikamente, die vielleicht ja auch die Gehirndurchblutung beeinflussen, sodass es, wenn dann im Frühstadium einsetzbar ist, das Medikament, aber es gab auch vereinzelte Todesfälle zum Beispiel als unerwünschte Nebenwirkung, sodass wir sehr zurückhaltend gucken müssen, welche Patienten sind wirklich geeignet dafür. Vielleicht auch nochmal der Unterschied Demenz und Alzheimer. Das Medikament wäre jetzt für Alzheimer. Ja, einfach da nochmal zur Richtigstellung. Die Demenz ist der Überbegriff für sozusagen pathologisches Vergessen. Und die häufigste Erkrankung davon ist eben der Alzheimer. Mit 2/3 aller Demenzpatienten haben eben eine Alzheimer-Erkrankung. Nachrangig sind dann chronische Durchblutungsstörungen das Problem oder andere seltenere Erkrankungen. Was kann man dann vorbeugend tun? Viele lösen Sudoku-Rätsel oder beschäftigen sich irgendwie so, dass man sagt, oh, da ist das Gehirn irgendwie mit involviert, das reicht dann. Es ist ja eine sehr komplexe Erkrankung, das haben wir ja schön gesehen, wie der Alltag eben nicht mehr rund läuft. Und 60% der Erkrankungen sind weiterhin uns unklar, warum die Erkrankung ausbricht und nicht beim Nachbarn, der ganz anders zuwege ist. Entscheidend ist aber, es gibt sogenannte Risikofaktoren, die wir natürlich vorbeugen können. Und da ist eigentlich gilt dieser Merksatz, alles was fürs Herz gut ist, ist auch gut fürs Gehirn. Das heißt, viel bewegen, nicht nur körperlich, sondern auch geistig, eine gute Ausbildung machen, dann Ernährung, darauf achten, auf Gewicht achten. Bewegung ist aber, kurz gesagt, das Allerwichtigste eigentlich. Das heißt, lieber spazieren gehen? Wie lange? Ja, eigentlich am besten würde man sagen walking and talking, also laufen und mit der Ehefrau zum Beispiel sprechen. 20, 30 Minuten jeden Tag, dann hätten wir sehr viel weniger zu tun. Ja. Okay, also lieber bewegen statt Sudoku-Rätsel lösen. Was sind denn die Symptome von Demenz? Wir haben es gesehen, die Frau konnte nicht eine Uhr zeichnen. Ist das typisch? Also könnte ich es daran erkennen oder gibt es andere Sachen? Also es ist tatsächlich nicht, dass man den Namen des Nachbarn vergisst oder nicht mehr weiß, was man gestern gegessen hat, sondern der Alltag läuft nicht mehr rund. Die komplexen Dinge, dass man, Kuchenrezept haben wir schon besprochen, dass man beim Einkaufen das Regal nicht mehr findet oder wo man den Kaffee immer geholt hat oder auch sein Auto nicht mehr wiederfindet. Das sind so komplexere Dinge, Wortfindungsstörungen, Alltagsroutinen, aus denen man rausfällt. Das sind die typischen Symptome. Häufig fallen die auch dem Umfeld auf, sodass wir uns manchmal mehr haben wir auch im Film schön gesehen, um die Fremdanamnese oder ums Umfeld kümmern, als um den Patienten selbst, weil ihm selber diese Gabe wegfällt. Diese Selbstkontrolle des Gehirns geht ja flöten, sozusagen, was ein großes Problem ist. Dankeschön, Herr von Stuckrad-Barre, dass Sie bei uns waren und für die Informationen. Danke. Also, wir merken uns noch mal, was fürs Herz gut ist, tut auch dem Gehirn gut. Ausreichend Bewegung, ausgewogene Ernährung und aufs Gewicht achten. All das hilft, Demenz vorzubeugen.